Hallo mitenand und herzlich willkommen zu Vex Hostile Maps. Ja, ich habe gefunden, ich mache das jetzt mal. Ich mache mal das Training. Bei Vex, genau, da sehen wir es. Peaceful at any time. Was? Okay, ich darf es also brauchen, aber sonst will ich es eigentlich schon schwierig machen. Ich bin zwar nicht der beste Minecrafter, aber ich würde gerne da jetzt lernen. Also, sie lernt mich verschiedene Survival Skills. Es ist wichtig, dass man die Basis von Minecraft kennt. Wenn man es nicht kennt, soll man den Newbie Guide auf Wiki lesen. Okay. Das Training, Monster, Mob Spawners, Shutdown. You can also destroy. Ja, aber sorry, das muss man wirklich nicht wissen, oder? Also, die krassen, super feindlichen Karten oder Spielstände, weißt du, Maps halt, haben wirklich krasse Sachen. Alle von diesen Sachen können dich töten oder verletzen. Also, man kann es auch einsetzen gegen Monster. Wie kannst du deine Umgebung einsetzen, oder? Falling, Splat Damage, ja, ist gut. Ja, das ist alles gut, das ist alles klar. So, jetzt kommen wir zum Interessanten. Das gefällt mir nämlich sehr an diesen Maps. Victory Monument. Also, man gönnt so eine Dings, so eine Hostile Map, wenn man jeden Slot ausgefüllt hat. Also, weiße Wolle, Orange, Magenta, bla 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 bla. Da geht es Iron Block, Gold Block und Diamond Block. Gut, man kann Boxes finden. Es ist noch auf 1.1, also man muss, ich weiß auch nicht, man sollte halt, wie soll ich sagen, es ist für 1.1 noch gemacht, darum hat es gewisse Lichtbugs drin. Gut, orange Wolle. So. Man darf immer nur ein Teil nehmen, oder, pff, nein, man muss nicht, man kann auch mehr nehmen, aber es bringt halt einfach nichts. Gut, man muss hier natürlich Erz finden, um Blöcke dann können hersetzen, oder? 9 Barren für einen Eisenblock. Die orange Wolle ist als Beispiel platziert worden. Ja, das ist das Ziel von der Map. Terrain Navigation. Okay. Rauf. Aha, wirklich. Okay, ja, es ist das Training. Ich habe gefunden, ich möchte es euch gleich zeigen. Ich hab eben noch nicht reingeschaut. Ich habe nicht gewusst, dass es so noobig ist. Use the items on this chest to reach the lower area. Ja, das ist eigentlich pretty easy. If you need inspiration, look at the example curse. Craft sand into sandstone. You can sneak on ladders to lock to them. Ja, das ist klar. Get down here. Okay. Also. Machen wir doch da mal ein paar Sandstones. Ja, ich brauche eh nicht alle. Nein, ich muss gar nicht Shift drücken. So, jetzt 8 lange, würde ich sagen. Weil eigentlich, also so wie ich es gesehen habe, muss ich einfach dort hinkommen. Gut, dann machen wir das einfach. So wie der Vex das mir sagt. So. Lange das? Ich glaube schon, jetzt haben wir es genau. Ja. Das wird lange. Und cracked. So macht man es nicht, Leute. Ich hätte das anders sollen machen. Ich hätte nochmal Sandstone nebendran sollen her tun. Dann eins rauf und dann unten dran wieder wegnehmen, dass ich es runterfallen lassen kann. Jetzt nur zu demonstrieren. Ja, yeah, danke. Ich habe einen Cookie bekommen. Ah, ich kann noch nicht mal essen. Egal, Leute. Ich habe gefailt, aber ich bin runtergekommen. Wenn jetzt so ein Mops gekommen wäre, wäre ich tot gewesen. Ganz klar. So. Der Cookie sieht verdammt fein aus, Mann. Ich muss ein bisschen speeden, dass ich essen kann. So, Emergency Shelter Methods. Notfall-Zeltmethode. You can create an emergency shelter with a single torch, some sand and a bed. Okay. Tun wir das mal alles weggeben. Es ist da wirklich gerade so. Craft 3 sandstone from sand and then a pillar of sand. Ja, aber Spiders? Traditional Methods? Ja. Okay, also die Technik kenne ich ehrlich gesagt noch nicht. Ich hätte jetzt gedacht, Spiders und so. Gute Idee, finde ich geil. 2x2 Area oben machen. Ja. Gut, also ausprobieren tue ich es jetzt nicht. Es ist einfach noch eine geile Technik. Man lernt wirklich noch etwas. Advanced Mining Techniques, okay. Using Supplies. Stone. Using the supplies provided. Craft a stone. Hä? Provided. Müsst ihr rasch nachschauen. Hint use Q default to throw a stick. Aha! This is basic landmine trap is to kill you. You can't put it. Okay. Ja, die habe ich auch schon gebaut. Haben das sicher schon gesehen. Also den Greenie habe ich auch schon reingerührt. Boom. Okay, guys, sorry. Ich tue jetzt da noch rasch auf Peaceful, eben um die Sachen jetzt anzuschauen. Ich möchte jetzt nicht von Creepers gechased werden, wenn ich noch kein Schwert bekomme. Sobald ich Waffen bekomme, tue ich es wieder auf Hard stellen. Okay, useful for collecting stone if you do not have a. Okay, wenn man keine Pickaxe hat, kann man Explosionen nutzen, um Sachen zu holen. Gut. Andererseits kann man auch Ärger. Disable heisst ausstellen, okay. Okay, gut. Eben, man kann auch nutzen, um feindliche Kreaturen, die einem ein bisschen Ärger machen, einsetzen. The trick is to get them to detonate while not near you. You might take some damage, but remember this: no pain, no gain. Okay. Sehr schön, da haben wir unsere Weapons. Wir haben Cooked Pork Chop. Ah komm, ich nehme alles mit. Und jetzt ist es. Was ist jetzt das Ziel? Ich habe es jetzt nicht gecheckt. Muss ich mit Dynamit? Ah nein. Ich habe einfach das Ziel, dort Dings austaken wahrscheinlich. He? Mob Spawn. Oh, der Wichser hat Creeper Spawner. Gibt's das? Ey? Oh, da komme ich nicht drüber. Speed! Speed! Okay, voll easy. Shit, sie spawnen immer noch. Ich will auch einen Creeper spawnen, ey. Get lost, man. Ja gut, also mehr kann ich jetzt nicht machen, sag ich mal. Whatever. Aufgabe erfüllt, sag ich. So, wenn ich's verstanden habe. Whatever. Oder ist es so gemeint gewesen, dass man Creepers kann? Ja. Man kann die Creepers nutzen, zum andere Gegner explodieren lassen. So ist es, glaub ich, gemeint gewesen. Aber du, das ist, glaub ich, jedem bewusst. So. Was haben wir denn da noch? Farming Resources. You make bone meal from bones. Ja, das weiß ich. Oh, okay, nein, das müssen wir jetzt eigentlich nicht testen, sorry. Das Instant Growing. Was ist das? Coal or eventually runs out. Okay. Ja, das weiss ich, dass man kann Holz kochen, um dann Dings machen. Man kann unendlich Holzkohle machen, wenn man will. Der Coal, der Ja. Eben, man kann unendlich Holzkohle machen, das ist uns allen bewusst. Alternative Lightning. Okay. Jack-o'-lanterns, Glowstone, ja. When working with other environments. Ich weiss jetzt nicht, was Environments heisst, verbessern würde ich jetzt mal behaupten, aber ich bin jetzt nicht sicher. You can use flint and steel, das hat, ja, das weiss ich. It burns forever, light and defense. Ja, man kann probieren, Monsters durchlaufen lassen. Dark Areas can be dangerous, ja, das wissen wir, dass dunkle Areas, dunkle Gegenden können gefährlich sein. Looks like a good spot for an advanced lighting technique. Okay. Lava is one. Aha. Lava ist etwas vom Stärksten, was man benutzen kann. Gut, es bewirkt fließendes Licht und kann Gegner zerstören. Das ist uns alles bewusst. Ja, komm, das rühren wir jetzt mal alles wieder weg, da wo wir nicht brauchen. Nehmen wir doch ein bisschen Lava mit. Dump Lava into hole. Machen wir doch. Ja, use this pool if I have an accident with lava. Es ist genial, das Training. Also ich muss sagen, ganz geil. Take a nap if you need. Change it to daytime. Die Sonne geht gerade unter. Der Siech ist wirklich gut. Ja. Disable peaceful. Just break open caves and let the sun shine in. Okay, das machen wir gerade, wenn man den Tag ist. Bricht die Sandsteine auf und frittiert die kleinen Münsterli. Mit einer Golden Pickaxe. Er hat Stil. Wex, du gefällst mir. I like you. Gut, jetzt möchte ich aber noch ganz kurz schauen. Seht ihr? Perfekt ausgeleuchtet. Perfekt alles am Verbrennen. Ich finde das gut. Sehr schön. Hat es da noch irgendwas? Ah, komm. Es ist nur Trainingsmap. Wir wollen noch keine Wolle holen. Wir wollen noch nicht das Zeug erforschen. Es interessiert mich noch nicht. Yay! Nein, wir gucken ja nicht weg da. Egal, jetzt gehen wir mal pennen. Hoffen auch, dass der Regen dann weggeht, weil sonst bringt uns das Sonnenlicht gar nichts. Take a nap. Take some food. Rain is gone. Let's fry the little monsters. Ah, herrlich, schön. Ich kann mal behaupten. Nein, das ist nicht die gleiche Cave. Schön, jetzt können wir noch zuschauen, wie die am Burnen sind. Ich finde es noch gut, dass die Skelette mich nicht anschiessen irgendwie. Perfekt, hä? Oh. Oh crap. Ja, komm, wir lönden. Wir lönden. Ich habe jetzt keine Lust, mich mit dem Enderman da anzulegen. Long-Term Food Solutions, also langzeitige Food-Lösungen. Minecraft Map makes the game too easy. Grass is very rare. Okay, also mit Schwein ist es einfach zum Dingseln. Er hat nicht viel Gras auf seinen Maps. Also es ist nicht einfach, zum so Farm Animals zu züchten und dass man sich kann mit Schweinefleisch und Leder versorgen kann. Wood, water and special food. Wenn du... Hä? Craft sticks and string. Aha! Logo! Wenn du Holz, Wasser und Spinnen hast, hast du zu essen, indem du kannst dingseln, fischen. Mhm. But yeah. Aha. Harvest row, Harvest row. Ja, das kennen wir auch. So, spread up and down. Okay. Also man soll es am besten... Habe ich auch nicht gewusst, dass so die beste Technik ist für Pilzfarmen, weil sie dann in einer Reihe spawnen oder wachsen, sage ich mal. Und das sind dann Farm Rows. Finde ich gut. Use light to keep monsters away, but not direct light. Don't put light sources right beside. Also immer... Wie soll ich sagen? Eben, so ist uncool. Man muss es ein bisschen verstecken, wie er es gemacht hat. Finde ich geil. Ah, was ist das? Genau. Was? Die heilen auch? Nein, nicht gewusst. Wow. Also 4 Slots voll Mushrooms können 320 Hearts heilen. Wow. Okay. Mushrooms sind... Ja, sie sind wirklich gut. Also der Scheiß ist einfach, man kann es nicht stacken. Man kann zwar drei, man kann es immer wieder mitnehmen und sich dann selber machen, oder? So würde ich es machen. Also sprich, ich laufe immer so um. Dann brauche ich halt ein bisschen Food, oder? Ja, ich muss es jetzt nicht zeigen. Komm, wir wissen, was ich meine. Dann kann man das halt machen und hat nur immer 4 Plätze verschwendet. You can get that from pork chops. Ja, 4 Slots. Was ist das? You can find seeds in chests sometimes or from tall grass. Ja. Genau, man kann so zum Brot machen. Auf jeden Fall Pork Chops, gleich viel heilen nur 160 Hearts, oder? Ich weiss jetzt nicht, wie das meint. Also sicher, Mushrooms 320. Man kann nicht so viel mit Pork Chops holen und da drinnen Mit dem Weizen machen wir so und so viel Herz, also nur 160. Mushrooms, die beste Lösung, finde ich. Gut, was ist hier? Semi-Automatic Mushroom Farm, Common Design. Also eine halbautomatische Mushroom Farm. Ah. Gut, eben, es ist nicht perfekt. Es gibt hoffentlich eine Idee, wie man es machen kann. Man kann es natürlich auch noch grösser machen. Remind, Monster spawn at level 7 or less. Also eben, das muss immer schauen, dass es genug hell ist. Sie braucht Wasser, zum alles... Geh weg, Enderman. Zum alles schnell dingseln. Put water here. Ja, ich habe noch Wasser eigentlich. Und dann tut das eigentlich alles selber harvest. Das Prinzip kennen wir alle. Der Enderman ist auch gerade ein bisschen gestorben. Prinzip kennen wir alle. Von jeder automatischen Farm, halbautomatischen Farm. So. Aber ich will die jetzt nicht. Meine Musik hat irgendwie aufgehört. Moment, geschwind. Bö. Ich glaube nochmal das gleiche Lied. Ich habe irgendwie die Playlist nicht ganz eingeschaltet. Egal. Wir sind eh grad fertig, würde ich sagen. Water Training. Ja, Water Training brauche ich nicht. Ich kenne mich Wasser ganz gut aus. Air Pockets Underwater, ja, das weiß ich, so mit Schildern und so. Torches, Brief Air Pockets, Signs and Doors. Genau, ja, das weiß ich. Das kann man brauchen für Licht. Türen kann man brauchen zum Schnaufen. Torches gehen, glaub ich, nicht mehr, die verschwinden einfach. Aber schaut jetzt. Genau, da hat es schon demonstriert. Man kann da reinstehen, genauso mit Türen und sich so Unterwassergänge schaffen. Und dann das natürlich noch erhellen, oder? Also das kennen wir alle. Braucht man nicht. Und auch sonst kennt mich recht gut aus. Ja, Water Elevators, das kenne ich auch, brauche ich nicht. Das brauche ich nicht, ja, da. Genau. Kann man nämlich reingumpen und dann wieder ein bisschen schnaufen. Wenn man es braucht. Da wegen der Strömung ist es ein bisschen schwerer. So. Safely lowering yourself. Ja. Und eben die normalen Lift kennt ihr ja auch mit den Schildern, wo man immer abwechslungsweise ein Schild und eine Wassersource her tut, oder? Kennen wir. Und? What's that? End the first icebook class, more training areas, check back from time to time. Okay, ich habe noch keine neue gesehen. Sorry. Was haltet ihr davon, Leute? Soll ich mal auf so einer Map spielen? Weil sie sind echt geil. Ich habe mal das Let's Play vom Etho geschaut, wo er auf so einer gespielt hat. Ich werde dann wahrscheinlich... Also ich habe nicht das ganze Let's Play geschaut. Ich werde dann auch nicht unbedingt die gleichen nehmen. Ich fange bei Nummer 1 an. Es gibt jetzt im Moment 10. Und ja, sagen wir doch, was ihr da davon haltet. Ich würde es gerne ausprobieren. See you later. Peace.